Mr. Cox, Mr. Cox, er braucht noch eine Minute Zeit. Bevor er spielt, muss er erstmal noch sein ganzes Leben überdenken. Seit seiner Jugend, kein Sechsjähriger auf der Welt versteht die wache Bedeutung des Blues. Ich schon, glaube ich. Ich liebe es ja einen Anfänger. Hat die Musik von Louis Cox bei den Menschen Wirkung gezeigt. Das ist Teutelsmusik. Vom Macher von Beim ersten Mal und Jungferfährt sich männlich sucht. Du musst diesen Traum aufgeben. Du musst mich immer anschauen. Du glaubst wohl doch nicht an mich, wie es scheint. Und ob ich an dich glaube. Ich weiß nur, du wirst scheitern. Columbia Pictures präsentiert das aufregende Leben. Einen Berg zu besteigen ist ein harter, steiniger Weg. Aber ich werde diesen Weg gehen. Des Mannes, der zur Legende wurde. Walk Hall. Die Beatles wollen mit mir abhängen, also habe ich das jetzt halt. Mit Meditation können wir uns alles, was wir wollen, vorstellen. Ich verlasse dich. Die Kinder kannst du behalten. Aber meinen Öffen gebe ich niemals her. Keine Musiklegende. Ich werde nie so groß sein wie er ist. Es gibt zwei Dinge, die du wissen hast. Ich bin der King und Franz. Sieh dich vor, Mann. Fass, wenn dich dein Kopf bereitet. Ich könnte einen Mann speichern. Am Julius John. Ist größer als Cox. Kennt ihr meine neue Frau, Jerry Cox-Tix? Danke, Buddy Holly. Was denkst du, George Harrison? Der große, der einzigartige Dewey Cox. Mein Leben ist gesegnet. Von meinem Gesang, über meine Familie, bis hin zu meinem Würstchen. Nur eins schmeckt so wie das Würstchen von Dewey Cox. Walk Hard, the Dewey Cox Story.